Über 4 Millionen Geflüchtete aus der Ukraine leben in der EU, mehr als 1 Million davon in Deutschland. Studien zeigen, dass sie zunehmend ankommen. Viele haben Integrations- und Sprachkurse absolviert. Einige von ihnen fangen an zu arbeiten. Aber nicht genug, findet die CDU. Und die Zahlen geben ihnen recht. Zu viele ukrainische Flüchtlinge beziehen das Bürgergeld, gerade wenn man den Vergleich zu anderen europäischen Ländern zieht. Die Union fürchtet, im kommenden Winter könnten die hohen Sozialleistungen für viele Flüchtlinge ein Anreiz sein, sich für Deutschland als Ziel zu entscheiden. Immer wieder besucht der Arbeitsminister Unternehmen, die Menschen aus der Ukraine beschäftigen. Hubertus Heils Botschaft auch, sein Jobturbo für Flüchtlinge wirke. Allerdings stand Sommerarbeiten nur etwa 29% der 15- bis 64-jährigen ukrainischen Flüchtlinge. Rund 720.000 Menschen beziehen Bürgergeld. Für die Union sind die hohen Sozialleistungen auch ein Anreiz. Wir brauchen faire Lösungen in der Unterstützung der Ukraine in der Ukraine. Aber wir dürfen keine Anreize setzen, dass möglichst viele Ukrainer jetzt noch zusätzlich nach Deutschland kommen. Das überfordert unsere Kommunen. Die Kosten des Bundes für das Bürgergeld insgesamt sind in den vergangenen Jahren deutlich gestiegen. Ex-Finanzminister Lindner schätzt die Ausgaben allein für Ukrainer auf bis zu 6 Milliarden Euro in diesem Jahr, fordert den Sonderstatus für ukrainische Flüchtlinge zu streichen, ihnen künftig die gleichen Leistungen wie Asylbewerbern zu bezahlen. In der Union sieht man das ähnlich. Migrationsforscher Gerald Knaus fordert hingegen einen europäischen Plan, um ukrainische Flüchtlinge künftig besser zu verteilen. Dass auch in Frankreich, wo derzeit nur halb so viele Ukrainerinnen sind wie im Bundesland Baden-Württemberg, dass auch in Frankreich, in Spanien und in Italien oder anderswo Unterkünfte, Gastfamilien, Hotels bereitgestellt werden, wo man dann auch sagen kann, dass die jetzt in der Zukunft kommen, besser in Europa verteilt sind. Pro Asyl rechnet damit, dass in den kommenden Wochen wegen der russischen Angriffe auf die Infrastruktur wieder mehr Menschen aus der Ukraine flüchten. Möglich, dass viele von ihnen nach Deutschland kommen. Leonie von Rando aus der Politikredaktion vor dem Kanzleramt in Berlin. Leonie, woran hapert es denn? Wie kriegt man die Ukraine in Arbeit? In anderen europäischen Ländern scheint es besser zu funktionieren. Ja, das ist tatsächlich ein bisschen erstaunlich, denn eigentlich müssten die Bedingungen ganz gut sein für die geflüchteten Ukrainerinnen und Ukrainer, denn 72% von ihnen, die haben laut einer IAB-Studie eigentlich einen Hochschulabschluss, sind also gut qualifiziert. Auch kulturelle Hürden gibt es ja eigentlich kaum und trotzdem gelingt es in Deutschland eben nicht so richtig, sie in Arbeit zu bringen. Woran liegt das? Da wird immer wieder angeführt als Grund die Kinderbetreuung, denn die meisten, die erwerbstätig sind, das sind ja Mütter, viele von ihnen auch alleinerziehend und da sind die Strukturen hier nicht so gut. Natürlich ist aber auch ein Teil der Wahrheit, dass hier im internationalen Vergleich sehr viel Sozialleistung gezahlt werden. 563 € für eine alleinstehende Person gibt es Bürgergeld und darüber hinaus wird ja auch noch die Unterkunft, aber auch zum Beispiel Heizung und Warmwasser bezahlt. Das ist in anderen Ländern anders. Leonie, du sprichst es an, in anderen Ländern ist es anders. Wie sieht es denn bei den europäischen Nachbarn aus? Warum läuft es da besser? Also schauen wir uns zum Beispiel mal 2 Nachbarländer an, Dänemark und Polen. In Dänemark, da waren im Sommer 81% der Ukrainer in Arbeit. Und was machen die anders? Die haben zum Beispiel tatsächlich eine deutlich bessere Kinderbetreuung. Das hilft natürlich. Was man aber auch anders dort macht, ist, dass es zwar Sprachkurse gibt, aber man nicht gezwungen ist, den Sprachkurs erst zu beenden, bevor man Arbeit aufnimmt, sondern sobald man einen Job findet, kann man den auch antreten. Das ist hierzulande anders. In Polen ist es so, dass auch immerhin 65% laut Zahlen aus dem Sommer in Arbeit sind. Und auch da werden viele Dinge anders geregelt. Es gibt zum Beispiel geringere rechtliche Hürden auf der einen Seite. Ukrainische Flüchtlinge werden den Polen für 2 Jahre gleichgestellt, bekommen eine persönliche Identifikationsnummer, mit der sie dann auch leichter Arbeit finden können. Und außerdem wird dort deutlich weniger Geld gezahlt. Einmal gibt es 66 €, das ist eine Einmalzahlung. Dann 184 € Kindergeld im Monat, wenn man Kinder hat. Und das war's. Selbst für die Unterkunft muss man ab dem 5. Monat die Hälfte selbst bezahlen. Das ist also ein deutlich größerer Anreiz, um schnell eigenes Geld zu verdienen. Vielen Dank dir, Leonie, für deine Information. Dankeschön.